Toll. Focus, Choo-Choo. Come on, you can do better than that. Zumindest hat er's gespeichert, gell? Immerhin. Jump. Und da sind wir. Und da drin gibt's Energie für mich. Ja, ja, jeder. Oh Gott, kommt alles wieder her. Da ist nicht weg da. Ja, Houston, ich hab ein Problem. Die zwei Typen sind noch nicht genug, gell? Mit die Käfer auch nicht da sein. Oh Gott. Ja gut, das war's schon wieder. Don't make me come down there and resurrect you again. Vor lauter Gegner hab ich nichts mehr gesehen. Nehmen sie Schaden? Schon, oder? Mit die Hupfer. Ja, Burm, angetreten. Der da auch. Der steigt hinten rundum. So, ja. Der Rippe. Ja, toll. Er prügelt mich da rein. Ja, so mal. Ja, so mal die Viecher da. Werden die am Winger. That looked painful. Okay, Burm. Vorsicht, die Dornen. Sleep, sleep, sleep. Alle Kugeln sammeln. Schon wieder. Also, da drüben. Take you further up. Das ist doch da gescheitert. Warum ist sie gescheitert? Ich hab noch gar nicht angefangen. Der Greifer, Autobahn. Mir pressiert ein bissel. Pass auf, etwas Energie. Und auf wieder. Oh Gott. Also. Mitten durch. Okay, geht schon. Wie schaut denn aus am um? Ja, wie denn das da? Er ist Kuttenbrunzer. Kommt genau richtig. Wollen wir raffa, ha? Also, ist er schüchtern? Ja, gut. Wie schaut denn aus? Gibt es einen Priester? Ja, gut. Sehen wir, wie ich kann. Die Herrschaften. Jetzt ist's was. Ja gut. Alles pulverisiert. Und ich schätze mal, da gibt's ja dann neue Waffen, oder? Oder so. Ja, meistens. The gods are pleased. Ja, wer ist da? Hammer time. Eine neue Waffenform. Ja, das ist so, ein Riesenschlegel. Und hier noch. Damit mach ich bestimmt mehr Schaden, aber ich bin langsam, gell? Du, sag mal, geh raus da. Sag mal. Scheitel zum. Bschissen hat's, gell? Jawoll, Mann, gib auf. Ah, ich seh schon, e harte Nuss. Wird das. Zefix. Gib du auf. Mag's net nimmer, oder wie? En Tänzer. Er tanzt den Trümmertango. Kill them! What are you waiting for? Ja, so, mir glaubt, der gibt doch gar net auf. Wird das. Oh Gott, kommen Sie da her. Ein Glück, dass der so langsam is. Da trifft er wenigstens nix. Pass auf. Hat er von den Socken gehaut? Noch net, gell? Ja, Mann, ich triff grad nix. Wird das. Pass auf, ab damit. Ja, Mann, ich bin hier so besser dran. Wobei, jetzt hau ich ab. Ich hab die Schnauze voll.